Meine sehr geehrten Damen und Herren, ich möchte heute mit Ihnen über ein Thema sprechen, das jeder kennt, aber nicht unbedingt jeder tut. Es ist Schnarchen. Tja, solange man allein in einem Zimmer schläft, macht ja nichts, ne? Aber wenn man zu zweit in einer Partnerschaft lebt, dann ist es ein Problem. In manchen Partnerschaften, da wird jede Nacht ein ganzer Wald niedergesagelt, in anderen, da ist es leise. Ja, wie überlebt man das? Wie schafft man das, wenn der Partner oder jede Nacht diese Geräusche von sich gibt, dass man da sich nicht trennt? Das Schmiermittel ist die Liebe. Man geht abends schlafen, legt sich zusammen hin, macht noch einen Bussi, gute Nacht. Ich liebe dich. Und man legt sich hin, schläft ein. Und plötzlich in der Nacht man hört dem Partner schnarchen. Und denkt sich, love you. Worauf? Du hast gerade geschnarcht. Entschuldigung, gell? Ich kann nicht schlafen, wenn... Also bitte, Entschuldigung, die Störung, gell? Danke für Verständnis. Man legt sich wieder hin und schläft weiter. Noch ein paar Minuten wieder. Man überlegt sich. Patsch, du! Ich kann nicht schlafen. Entschuldigung. Ich kann wirklich nicht schlafen. Kannst du nicht schnarchen? Der andere sagt, ich werde es versuchen. Okay, mindestens, die Bemühung ist ja da, ne? Durch die Liebe. Man legt sie wieder hin. Ja, es funktioniert nicht. Auch die Liebe kann das nicht verändern. Was macht man? Schauen wir mal. Man schläft wieder ein. Du! Komm her. So, wenn du jetzt nur einmal schnarchst, dann wecke ich dich anders auf, gell? Das ist alles deine Grenzen. Ist geklärt? Man legt sich hin wieder. Gar nicht einmal so schlecht, ziemlich leise, man wacht gar nicht auf. Das hat doch gewirkt, ne? Die Drohung, der Druck. Machen wir es, das ist das Richtige. Aber die nächste Nacht schon wieder. Ich würg dich! Lieber nicht, meine Damen und Herren. In diesem Fall getrennte Schlafzimmer. Das wirkt Gold wert. Ja, machen wir es einfach unromantisch. Tut mir leid. Wenn es da ein Mittel gab, das Schnarchen verhindert, oder ein Gerät, was irgend so ein Geräusch von sich gibt, das auf Schnarchen reagiert, irgendein Pfeifgeräusch oder irgendwas, Ultraschall. Derjenige, der das hätte und erfinden würde, der wäre Millionär. 100%ig. Aber es gibt es noch nicht. Es gibt gerade so ein paar Stangen, die man sich in den Mund einschraubt oder einsteckt. Funktioniert wahrscheinlich auch nur teilweise und fühlt sich nicht gut an. Will man auch nicht unbedingt haben. So eine Spangen, die wirklich wirksam wäre. Das müsste wahrscheinlich so ein Gerät sein. Mit solchen Gitterstäben vorn und so einer Lederschürzen. Wie bei Hannibal Lecter.
auch nicht gut, wenn man so neben einem Menschen in der Früh aufwacht. Würde auch nicht funktionieren, so Masken. Hey. Was macht man da? Es ist wirklich ungemütlich. Der Partner schnarcht wie ein Tier, wie eine Sau, völlig aus dem Ruder geraten, völlig rücksichtslos. Da kann er gleich ein Schwein ins Haus holen. Ja? Man trennt sich wirklich von dem Partner und man sagt, ja, warum nicht? Warum nicht das Schwein im Haus? Das schnarcht wenigstens nicht. Gute Idee. Ja, man geht zum Schlachthof, weil es sind ja genug Schweine. Sagt, wie viel kostet so ein Schwein? Kilopreis, so und so viel, okay? Okay, geben wir das. Man nimmt das Schwein an der Leine, geht nach Hause. So, Schweindl, da ist der Platz. Da ist der Bettplatz. Holla, und man hat ein Schwein im Bett. Lustig, oder? Und wirklich in der Nacht, man legt sie hin. Schaltet das Licht aus. Es ist dunkel. Nur noch ein bisschen so. Und dann ist aus. Dann ist ruhig. Stille. Kein Schnarchen. Und man schläft das erste Mal stundenlang echt super. Höchstens, dass man das Regelschwanzel vom Schweinerl spürt, wenn das gerade umdreht. So beim Rücken oder bei den Schenkeln. Oder vielleicht, dass man mal ein Quieken hört. Weil das Schwein einen Albtraum hat vom Schlachthof. Aber sonst Stille. Man wacht in der Früh als erstes auf. Das Schwein, das schläft noch. Man geht in die Küche. Macht schon Frühstück für Schwein mit. Kaffee, schneidet die Brötchen. Und das erste Mal richtig entspannt. Und das Schweindl könnte ich mich sogar verlieben. Und irgendwann, da hört man, dass das Schweindl aufgewacht ist. Man hört es durchs Grunzen. Jetzt sagt sie, ich habe jetzt ein Schwein im Bett. Jetzt könnt ihr endlich mal all die schweinischen Sachen durchprobieren, die ich sonst nie gemacht habe mit meinem Partner. Zumindest nicht alle. Ich habe ein Ferkel im Bett. Okay, gleich jetzt. Jetzt geht's auch noch in der Früh. Vor dem Frühstück. Dann zieht sie aus. Geht rein. Das Schweindel ist weg. Das Fenster ist offen. Und man sieht, der Partner, Ex-Partner hat noch auf einen Teller ein Stück Wurst liegen lassen und ein bisschen Salami. Das Schweindel hat sich gestreckt. Und ich probier's noch. Ich rufe zum Fenster aus. Zu dem lieben rosa Kerlchen. Schweindel, komm doch zurück. Komm zurück. Ich brauch dich. Ja. Aber das Schweindel war schon alles 7 Berge und ist nicht mehr gekommen. Scheiße. Und ich überlege kurz und ich denke mir, es war ein süßes Schweindel. Aber es gibt noch andere. Es gibt immer andere. Ja, ich gehe zurück zum Schlachthof und hol mir ein Eis. Weil die freuen sich wenn sie wegkommen. Und ich kann alles mit dem Schweindel machen. Das Schwein ist erlaubt, was ich will. Weil sonst bin ich Vegetarier. Meine Damen und Herren,
Freut mich. Heute möchte ich mit Ihnen über ein Thema sprechen, das jeder kennt, aber nicht jeder tut. Es ist Schnarchen. Tja, solange man alleine in einem Zimmer schläft, macht ja nichts, ne? Aber sobald man zu zweit in einer Partnerschaft in einem Bett liegt, Problem. Was macht man da? Das belastet. Was macht man da, dass man sich nicht trennt? Ja? Das Schmiermittel ist die Liebe. Man geht ins Bett zusammen mit dem Partner, sagt, ich liebe dich und legt sie hin. Und man schlaft. Dann danach kommt bald das Schnarchen. Man wacht auf, denkt sich an, I love you. Dreht sie um. Dann sie wieder her. Denkt sie, okay, naja, ein bisschen eine Ohrenstöpsel, nein, vielleicht doch nicht schlecht. Nimmt Ohrenstöpsel und probiert so. Und schlaft. Die Ohrenstöpsel haut's raus. Und man schreckt sie. Und denkt sie, du, Entschuldigung, du hast geschnarcht, kann nicht schlafen. Kannst du mir bitte die Ohrstöpsel holen? Der hat es so mitgeschmissen. Ja, und der Partner liegt dann, geht auf, holt den Ohrenstöpsel, geht an, holt den Ohrenstöpsel, lässt ihn ab und überreicht und sagt, tut mir leid, da hast du sie wieder. Und man steckt sie wieder rein. Und schlaft wieder, ja. Aber es funktioniert nicht. Die Ohrenstöpsel haut sie wieder aus. Und der Partner schnarcht wie ein Viech. Und dann schaut schon anders aus. Dann sagt man, hey, mach auf, I love you, aber das geht nicht. Kannst du nicht schnarchen? Und der andere sagt, der schreckt sich von der I love you too. Okay, ich werde es versuchen, versprochen. Ich weiß, du machst es. Und man legt sie wieder hin und schläft. Und jetzt, da wirkt mein Partner. Du hast nicht, ich kann nicht schlafen, ich muss morgen arbeiten. Was sagt man schön von. Na, spart sich nicht das vorher getrennte Schlafzimmer. Ist besser. Ja. Ist gut wert. Und wenn man Bedürfnis hat, kann man immer noch machen. Ne? Schnarcht man nicht dabei. Oder auch ab in getrennten Schlafzimmer. Und gut wert. Man schläft durch. Wenn man hingreift, ist zwar das Bett leer, aber gut, das nimmt man in Kauf. Ist ja wirklich schlimm. Wenn jemand schnarcht wie ein Viech, wie ein Tier, wie eine Sau. Ja, kann ich mir gleich ein Schwein ins Bett holen, ne? Für die Nacht. Ja, warum nicht? Ich trenne mich sogar von meinem Partner, weil andere Sachen haben auch nicht passt. Ich sage Tschüss und ich hole mir ein Schwein ins Bett. Gehe zum Schlachthof, da quickt schon, quick. Und ich sage, was kostet so ein Schwein dann? Ich sage, Kilopreis so und so viel. Ich sage, okay, machen wir. Da bitte. Was für Schweine wollen Sie denn? Dann sage ich, geben Sie mir das. Und man nimmt die Leine und geht heim mit dem Schweinerl. Und sagt dem Schweinerl, schau, da ist dein Bettplatz. Hopp, ich spring rein und man hat so ein zuckersüßes Ferkerl im Bett. Und wirklich, man legt sie nieder in der Nacht, schaltet das Licht aus. Kein Schnarchen. Höchstens nur kurz so ein bisschen
Schweindel schlaft. Und man schlaft auch. Oh, herrlich. Stille. Wenigstens in der Nacht, dass man das Ringelschwanzel vom Schweindel spürt, wenn es umdreht. Bei den Wadel oder beim Rücken. Oder man hört vielleicht einmal ein Quietschen, so. Weil das Schweindel hat vielleicht einen Albtraum vom Schlachthof, armes Schweindel. Aber es wird schon aufhören mit der Zeit. Und man schläft durch. Wahnsinn. Wahnsinn. Gar nicht gewusst, dass es sowas noch gibt. Und man wacht das erstes auf in der Früh. Schweindel schläft noch. Man geht raus, um das Schweindel nicht aufzuwecken. Geht in die Küche, macht schon Frühstück, schneidet Brötchen, streicht, macht einen Kaffee. Und irgendwann hört man, das Schweindel ist aufgewacht. Und hört es am Grunzen. Und dann fällt einem ein, ich habe wirklich ein Schwein im Bett. Ich habe ein echtes Ferkel daheim. Da könnt ihr mal alle Sachen mal ausprobieren, die ich mir sonst nie gemacht habe. Wenn ein Partner das nicht will oder nicht alles. Mit dem Schwein geht's sicher. Man zieht sie aus und sagt, gleich jetzt, vor dem Frühstück noch in der Früh. Und geht rein und will schon greifen, Schweinel. Aber das Bett ist leer. Im Bett so ein brauner Haufen mit Stroh. Das Fenster ist offen und man sieht die Schweine ganz hinten, wie es davon läuft. Über alle 7 Berge. Und man sagt, Schweindel, Schweindel, komm zurück. Ich brauche dich, bitte. Aber der Schweindel kommt nie wieder zurück. Scheiße. Man ist einen Tag traurig, aber da fällt ein. Es gibt ja noch andere Schweine im Schlachthof. Na sicher. Und die freuen sich alle, wenn sie Food können. Ich hol mir noch ein anderes Schwein. In das werden wir dann auch verlieben. Ja, man geht zum Schlachthof, holt das Schwein und macht alles, was man sonst nie traut hat. Natürlich sagt man vor dem Schweindel, ob es in Ordnung ist. Der Schweindel sagt, okay, ja, passt. Und macht alles und weil sonst bin ich Vegetarier. Klar. Ich esse keine Schweine. Brav bleiben.